الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون इन आयात का तर्जुमा यह है कि तू कह दे कि ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की। Die Übersetzung dieser Verse lautet: Sprich, o meine Menschen, die ihr euch gegen eure Seele vergangen habt, ihr sollt Hoffnungen haben in Allahs Vergebung, denn er ist ja oft die Reue annehmende und vergebende, und ihr sollt ihn anbeten und ihn anflehen, bevor die Strafe Gottes kommt und ihr keine Hilfe erlangt. Im Heiligen Koran hat Allah in verschiedenen Versen verschiedene Themen angesprochen und seinen Menschen die Hoffnung gegeben, dass er der Vergebende ist und der Gnadenreiche für seine Diener ist. Diese Verse, die ich eben rezitiert habe, in dem ersten Vers sagt Allah genau dies, und darin liegt für jeden Menschen eine Hoffnung, die Gnade und die Vergebung Gottes zu erfahren. Und diese Botschaft ist in diesen Versen enthalten. Solche Menschen, die aufgrund von Sünden sich fürchten um Allahs Strafe, zu denen sagt Allah: O meine Menschen, ihr sollt nicht die Hoffnung verlieren wegen meiner Vergebung. Ich bin mächtig und kann euch vergeben und habe die Macht, euch zu vergeben. Und ich werde euch in meinen gnadenvollen Umhang umwickeln. Das ist eine Botschaft, die jegliche Zweifel und jegliche Hoffnungslosigkeit verloren gehen lässt. Das ist die Botschaft, welche den Menschen sagt, dass Hoffnungslosigkeit eine Sünde ist. Und das ist eine Botschaft, welche uns auch die Möglichkeit gibt, unsere Schwächen zu beseitigen und die Erfolgslosigkeiten des Lebens zu bekämpfen. Denn Hoffnungslosigkeiten sind es, die den Menschen dazu verleiten, Sünden zu begehen. Und oft sind das die Gründe, dass man erfolglos bleibt im Leben. Aber jene, die sich unter der Gnade Gottes befinden, von ihnen weichen Hoffnungslosigkeit und Erfolgslosigkeit weg. Das ist die Botschaft, welche wir erhalten haben, wenn wir die Gebote Allahs befolgen, und die Wege, die zu seiner Liebe führen, entspringen aus dieser Botschaft, damit wir seine Nähe erlangen und von seinen Segnungen und Gnaden profitieren können. Diese Botschaft ist für alle, die weggegangen sind, für alle, die irregegangen sind, ein leuchtender Weg, um zurückzukommen. Das ist die Botschaft des Lebens für solche Menschen, die spirituell tot sind. Diese Botschaft ist eine Botschaft, welche für die Menschen ist, die sich in den Klauen des Teufels befinden
und die sich davon befreien können. Wie liebevoll ist unser Gott, welcher uns liebevoll anblickt और अल्लाह ताला की रहमत से und oft zu seinen Gläubigen sagt: O ihr Menschen, कि अल्लाह की रहमत से काफिरों के सिवा कोई ना उम्मीद नहीं होती। ihr sollt niemals hoffnungslos sein, was die Gnade Allahs angeht. Denn बस अगर ईमान का दावा है nur ताला की रहमत और बख्शिश की die हर वक्त उम्मीद रखो। Ungläubigen sind es, die hoffnungslos की sind. वजह से बाद बुराइयों में मुब्तला हो गए हो, लेकिन भटके हुओं में तो नहीं, गुमराहों में Wenn wir also sagen, dass wir Gläubige sind, dann müssen wir auch an भटके हुए लोग होते Hoffnung haben in Allahs Gnade und seine Vergebung. हैं। खुदा ताला की रहमानी Es gibt gewisse Sünden, die ihr begeht, gewisse Schwächen, die ihr habt. Doch ihr seid nicht irregegangen, मायूसी ihr seid nicht verloren gegangen, dass ihr अल्लाह ताला फरमाता है von der Gnade Allahs, an der Gnade Allahs keine Hoffnungen mehr habt. Das sind nur solche Leute, die keine Hoffnung haben. Das sind solche Leute, die nicht mehr an Allah glauben, die nicht mehr an seine Gnade glauben. मैं यकनतो में रहमत रब Diese Hoffnungslosigkeit ist für solche Menschen, अपनी रहम रब की रहमत ähnlich, die irregegangen sind. Allah sagt यकीनन परेशान im Heiligen Koran: और अपनी हालतों की वजह से बेचैन लोगों के लिए इससे बढ़कर हमदर्दी Allein die Irregegangenen sind es, और कोई पैगाम नहीं हो सकता। und außer diesen Menschen gibt es keinen, der hoffnungslos ist über Allahs Gnade. हमारा खुदा हमारी तस्कीन के लिए हमें ये भी कहता है Sicherlich sind solche Menschen, बुरे अमाल की वजह die unruhig sind से तुम्हें फौरी पकड़ कर सजा aufgrund ihrer Taten, haben in dieser Botschaft die schönste Botschaft, die sie haben können, रब्बुकल गफूरो die ihnen Ruhe geben kann. Allah sagt uns auch, um बहुत ही बख्शने वाला uns Frieden zu geben: Er wird euch nicht sofort wegen eurer Sünden bestrafen, अल्लाह नफ्से ही रहमत sondern er, कि तुम्हारे रब ने अपने आप पर Allah sagt, रहमत को फर्ज कर लिया। euer Herr, dein Herr, ist ein Gott voller Vergebung und voller Gnade. से किए गए Denn, Allah sagt weiter, माफ करता है। बस अपनी er hat es sich selbst zur Pflicht gemacht, euch gegenüber gnadenvoll zu sein, रहमत पर नजर होगी gnädig zu sein. तो वो गफूर रहीम बहुत बख्श Eure Sünden, die ihr aufgrund von Unwissenheit tut, wird er vergeben. और सिर्फ यही नहीं कि सिर्फ वो Ihr sollt euch also um eure Besserung kümmern. उनके फरमाता है Wenn ihr euch bessert रहमती वसीयत und einen Blick auf seine Gnade habt, dann werdet ihr ihn als den oft vergebenden und gnadenreichen vorfinden. Und nicht nur dies, dass er vergibt und gnädig ist, sondern Allah sagt weiter: सिर्फ मोमनों की बात Meine Gnade ये रहमत तो umfasst jedes Ding, और मोमनों पर तो फिर ये फर्ज हो गई। वो तमाम गुनाहों को माफ कर सकता है और करता है। ये अल्लाह ताला फरमाता है। Hier sehen wir, dass Allah sich nicht nur auf die Gläubigen beschränkt, sondern auf alle Menschen. Diese Gnade, die erfahren auch die Ungläubigen लेकिन und die Gläubigen in jedem Falle. ऐसे रही Er kann alle Sünden vergeben. तकादा नहीं Er ist der König. पर चलकर उसके हुक्मों पर अमल Er muss sich nicht an irgendwelche Gesetze halten. Er kann vergeben, wem er will. और अपने Aber गुनाहों और अपनी कमजोरियों ist es nicht खत्म करने के wichtig, dass man die Gnade eines solchen Herrn, ये सारी बातें ist es nicht eine Tatsache, dass wir deswegen aufgrund seiner Gnade ihn lieben sollten und das tun sollten, was er von uns verlangt, und ihm noch näher kommen sollten und versuchen sollten, unsere Schwächen und Sünden uns davon zu befreien. नाताबिल इस्लाम All das, was ich eben aus dem Heiligen Koran vorgetragen habe und ebenso die Ahadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die wir erhalten haben, अमूमी रहमत से ज्यादा जो हर एक के लिए फैली हुई है all diese sagen uns, को हासिल करने वाला
dass es keinen Menschen gibt, den man nicht reformieren kann, der sich nicht bessern kann. शर्ते के Jeder Mensch hat die Möglichkeit, sich zu bessern und gut zu werden. और फिर अमली तौर पर Jeder Mensch hat die Möglichkeit, von der Gnade Gottes zu profitieren, diese zu erhalten und zu erlangen. डेनमार्क के एक Die Bedingung ist, मजमून लिखा और कुरान करीम के dass er in seinem Herzen कि इसमें बार बार सजा versucht, tatkräftig sich zu verbessern. Vor einigen Tagen इस्तेमाल हुआ है। hat eine Frau in einer religiösen Zeitung von Dänemark einen Artikel geschrieben über den Heiligen Koran und gesagt, और खुदा ताला की dass in diesem Koran mehrmals über die इतना भी दोस्त नहीं हो सकता Strafe Gottes die Rede ist und von der Liebe keine Rede ist. Nur ein, zweimal wurde von der Liebe gesprochen. Und sie sagt, dass तौर पर बयान करके der Glaube an Gott उससे इस्तेमाल deswegen, इस्लाम के खुदा को für die Muslime ist es nicht richtig zu sagen, dass die Muslime Gott wegen der Liebe an ihn glauben. Sie hat einige Verse zitiert, aus dem Zusammenhang gerissen oder falsche Übersetzungen und falsche Bedeutungen daraus वाले मैंने पेश किए हैं geschlossen und den Islam als eine Religion der Strafe उम्मीद अफजा पैगाम देते हैं dargelegt. वहाँ इस जैसे Die lokale Jamaat ist dabei, dort die Antwort zu verfassen. Aber diese Zitate, die ich vorgelegt habe, das झूठ मंसूब ist eine Auswahl, और इस्लाम die den Gläubigen Hoffnung machen und auf der anderen Seite auch अल्लाह ताला solchen Schreibern und Gegnern des Islam, ऐसी सिफ्त है वो तमाम सिफात पर हावी है। die dem Islam gegenüber Lügen erdichten रहम भी करते und den Islam und den Koran eine हैं। रहम है कि इंसानों के innere की बेइंतहा बदअतदालियों Argwohn gegen den Koran haben. Er ist der Vergebende. Er kann auch solchen Menschen vergeben. Er ist der Gnadenreiche. के इन जुल्मों और हद से Und es ist seine Gnade, dass और फिर इस जिद पर कायम रहने की वजह से trotz der großen trotz des großen Unrechts, das die Menschen tun, er sie nicht sofort bestraft. गुनाह और जुल्म Es ist richtig, dass सजा मिलेगी dieses Unrecht und diese Sünden और बल्कि दुनिया का भी und dann auch das Festhalten an diesen Sünden, das sture Festhalten an diesen Sünden अल्लाह ताला इतना रहम auch Strafen nach sich zieht. आएगा Wenn ihr ununterbrochen Sünden begeht und euch nicht belehren wollt, dann ist das ein Naturgesetz und auch ein Gesetz der Welt, das dann bestraft wird. इन आयात में अल्लाह ताला ने अपनी रहमत और Aber trotzdem ist Allah so gnädig लोग अगर फिर भी मेरी रहमत और बख्शिश से फायदा नहीं उठाते und barmherzig, dass eine Zeit kommen wird, wenn die Hölle leer sein wird. लेकिन ये मेरी रहमत है और मेरी बख्शिश है Allah hat in diesen Versen seine Gnade erwähnt und seine Vergebung und gesagt, auch wenn ihr danach nicht von meiner Segnung, von meiner Gnade und Vergebung profitiert, कि कोई अजाब dann werdet ihr die Strafen bekommen, die ihr aufgrund eurer Sünden habt. हद से ज्यादा Aber es ist meine Vergebung und meine Gnade, die euch immer wieder ermahnt, बस बचने की कोशिश करो dass ihr euch davon fernhalten sollt करते हैं und euch beschützen sollt, उनका और बुग़्ज़ bevor eine Strafe zu euch kommt. और क्या कहा जा सकता है Die extremen जो बनाते हैं Sünden und Unrecht, die ihr begeht, nicht, dass ihr deswegen euch bestrafen lässt. कि कानून को तोड़ने Deswegen sollt ihr um Vergebung bitten. Und wer dann immer noch के बारे में ये कहते हैं das खुदा ताला क्यों ये कहता है Einwände dagegen hat, der ist unwissend. अजाब दूंगा Die Gesetze, die sie in ihren Ländern haben, इस्लाम का dort gibt es auch Strafen und keiner ist gegen diese Strafen. Aber solche Menschen, die die Gesetze Gottes brechen und Unrecht tun, über solche Menschen ताला अन्हु बयान wird der Einwand erhoben, warum Allah sagt, dass er sie bestrafen wird. इसराइल में एक शख्स था जिसने 99 कत्ल किए Der Gott des Islam ist ein extrem vergebender Gott.
Und in einem Hadith heißt es, Abu Sa'id radiallahu anhu sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, es gab einen Menschen unter den Bani Israel, welcher 99 Menschen getötet hatte. Diese Beispiele werden deswegen aufgeführt, damit man weiß, dass Allahs Gnade schon immer vorhanden war und auch immer vorhanden sein wird. Der heilige Prophet sagte, dass er 99 Menschen getötet hatte und dann sich bessern wollte. Und er kam zu einem Mönchen und sagte, gibt es einen Weg der Vergebung für mich? Der Mönch sagte, nein, für dich ist keine Vergebung. Und dieser Mensch tötete ihn auch. Dann ging er weiter und wollte wissen, ob ihm vergeben werden könne. Und ein Mensch sagte ihm, geh zu diesem Dorf, geh zu jedem Dorf, dort wird dich jemand leiten. Und als er auf dem Weg zu diesem Dorf war, starb er auf dem Weg und er starb in Richtung des Dorfes, zu welchem er gehen wollte. Die Engel der Gnade und die Engel der Strafe kamen zu ihm und umringten ihn. Und Allah gab dem Dorf, zu welchem er auf dem Weg war, den Befehl, dass dieses Dorf nahe bei ihm sein solle und das Dorf, von dem aus er kam, von ihm weiter weg sein solle. Und Allah sagte zu den Engeln, ihr sollt den Weg messen zwischen diesen Menschen und dem Dorf. Und das Dorf, zu dem er auf dem Weg war, nämlich zu dem er auf dem Weg war, um sich vergeben zu lassen, dieses Dorf war nahe bei ihm, deswegen vergab ihm Allah. Das ist der Gott des Islam, welcher nicht gerne strafen möchte, sondern welcher es vorzieht zu vergeben, dessen Gnade alles umfasst. In einem anderen Hadith heißt es, als Abu Zar radiallahu anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass er über seinen allmächtigen Herrn und Gott sagte, dass Allah sagt, O ihr Menschen Adams, O ihr Kinder Adams, O du Kind Adams, du betest nicht, aber möchtest und hast Hoffnung, dass ich dich vergebe. Und ich vergebe dir, weil du mir niemanden beiseite gelegt hast, auch wenn deine Sünden so groß waren wie die ganze Welt, wie die ganze Erde. Ich werde dich voller Gnade empfangen und voller Vergebung empfangen. Und wenn du so viel vergeben hast wie der Himmel und um Vergebung bittest, dann werde ich auch das vergeben. Und ich werde mich nicht darum kümmern, wie viele Sünden du hast. Das ist das Wesen Gottes, welcher der Gott des Islam ist, welcher vergibt. Wie groß sind die Gunsterweisungen und die Güte Allahs gegenüber uns gläubigen Menschen, zu denen auch gehört, dass jedes Jahr im Ramadan wir die Möglichkeit haben, seine Türen der Vergebung zu betreten, die sich öffnen. Im Ramadan heißt es in einer Überlieferung über den Ramadan, Nazar bin Shaiban sagt, dass er Abdus Salma bin Abdurrahman zu ihm sagte, sagen Sie mir etwas, was Sie von Ihrem Vater hörten, und der dies über den Ramadan von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört hat. Abu Salma bin Abdurrahman sagte, ja, mein Vater erzählte mir, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Allah hat euch das Fasten auferlegt im Monat Ramadan und ich habe euch dies geboten. Wer immer in dem Zustand des Glaubens in diesem Monat fastet, er wird von den Sünden so weggehen wie ein Neugeborener, den die Mutter geboren hat. Wir kümmern uns also nicht darum, was die Unwissenden über den Islam denken. Wir wissen, dass unser Gott jener Gott ist, welcher uns mehr liebt als unsere Eltern und uns vergibt und welcher zu uns rennt, wenn wir ihn anrufen, damit er uns vergeben kann, die Sünden, die wir begangen haben, vergeben kann.
Über den Ramadan gibt es ein anderes Hadith, in welchem über die Segnungen des Ramadan die Rede ist. Hazrat Salman r.a. überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad s.a.w. uns am letzten Tag des Schaban sagte: O ihr Menschen, ein gesegneter Monat bricht für euch an. Und in diesem Monat gibt es eine Nacht, die besser ist als 1000 Monate. Allah hat es zur Pflicht gemacht, in diesem Monat zu fasten. Und die Nächte, die ihr im Gebet verbringt, ist ein Nafel für euch. Und das ist der Monat, dessen Beginn die ersten 10 Tage eine Gnade sind und die mittleren 10 Tage die Vergebung sind und die letzten 10 Tage die Möglichkeit sind, sich von der Hölle zu beschützen. Und wer in diesem Monat jemanden, der fastet, etwas gibt, dem wird Allah einen Trank geben, welcher ihn niemals durstig machen wird, bis er in das Paradies eintritt. Die Sünden, die er begangen hat, werden ihm vergeben. Und wenn man darin Gott anbetet und freiwilliger Gebete verrichtet. Allah hat uns also in jedem Schritt diese Möglichkeiten der Vergebung gegeben, die uns zum Paradies führen können. Wir sind dabei im Monat Ramadan und die zweiten 10 Tage sind vergangen. Die letzten 10 Tage, der dritte Teil des Ramadan wird morgen beginnen. Und dieser letzte Tag ist so segensreich, diese letzten 10 Tage. Es gibt eine Nacht, die Laylatul Qadr genannt wird, welche den Menschen vergeben kann und ihn Gott näher bringt und ein Mittel dazu ist. In diesem Abschnitt sollten wir uns bemühen für unsere Gebete. Das, was wir darin tun, sollten wir dann zu einem ständigen Teil unseres Lebens machen. Für die Vergebung Allahs sollten wir unseren Zustand in diesen Tagen beobachten und die Pflichten des Ramadan einhalten und vor allem die Pflichten in diesem letzten Abschnitt. Um uns vor der Hölle zu bewahren, vor den Sünden zu bewahren, uns ewig zu erlösen, müssen wir uns bemühen. Für jede Sache muss man sich bemühen. Ohne Mühe kann man keine Früchte erlangen. Das ist ein Prinzip. Und ein wahrer gläubiger Mensch, von ihm wird erwartet, dass er von den frohen Botschaften, die er von Gott bekommen hat, von den fröhlichen Nachrichten, die er von Gott bekommen hat, die er von dem heiligen Propheten Muhammad s.a.w. bekommen hat, die Hoffnungen, dass er diese nicht mit oberflächlichem Blick betrachtet, sondern wenn er diese hört, dass er dann einen Schmerz in seinem Herzen hat, ein Teil davon zu werden. Und dieser Schmerz kann ihm nur behilflich sein, wenn er auch tatkräftig dafür etwas tut. Und solche Schritte können nur dann erfolgreich sein, wenn sie gemäß den Wegen, gemäß der Art und Weise gemacht worden sind, die dafür nötig ist, die dafür vorgesehen ist. Allahs Gnade umfasst alles. In der Tat ist es so, dass im Ramadan die guten Taten viel mehr bewirken können. In der Tat ist es so, ohne Zweifel ist es so, dass im Ramadan die Möglichkeit besteht, sich von der Hölle zu entfernen. Aber davon kann man ständig nur dann profitieren und nur jene können davon profitieren, die mit Eifer dabei sind, dies zu versuchen. Wie glücklich sind jene Menschen von uns,
Wie glücklich werden jene von uns sein, die से हमेशा के लिए in diesem Ramadan बचने वाले हों। bemüht sind, ये रमजान वो sich von der Hölle zu befreien und das als Mittel dafür verwenden, die ihre Schwächen beseitigen, ihre Sünden beseitigen ले जाने वाला बन जाए। und für immer sich von diesen Sünden entfernen wollen. बुराइयों से और नफरत हमारे दिलों में ऐसी पैदा हो जाए जो कभी दोबारा हमें Dieser Ramadan kann ein Meilenstein sein für uns, welcher uns für immer von den Sünden befreit und uns für immer तौबा हो zu den Tugenden, zu den guten Dingen कुर्ब का जरिया बनाती चली जाए। gehen lässt. Dass wir eine Abneigung gegen diese Sünden entwickeln, die uns niemals zu diesen Sünden zurückkehren lässt. हमेशा गुनाहों से दूर रखें। Damit wir wahrhaft die wahre Vergebung erlangen, und das soll eine Vergebung und Tauba sein, Reue sein, welche uns für ewig die Nähe Gottes gibt. Wie kann man dies erlangen? Wie kann man wahre Reue zeigen, die uns immer von den Sünden befreien lässt? Dazu sagt der verheißene Messias ﷺ, उसी की वजह से die wahre Reue ist ein sehr gutes Mittel, um gute Eigenschaften zu entwickeln, यानी um Gott näher zu kommen. के सही Die Reue ist es, die uns dazu führt. उसके लिए जरूरी है कि सच्चे दिल और पक्के इरादे के साथ तौबा करे। Und durch sie kann der Mensch Fortschritte erlangen. ये कि तौबा की Das ist das, was uns behilflich ist करने से तौबा नहीं हो जाती। und den Menschen vollkommen machen lässt. वजू Das heißt, कि सच्ची तौबा jener, der sich selbst reformieren möchte, für ihn ist es wichtig, dass er फरमाया mit wahrem Herzen, mit wahrer Absicht Reue zeigt. Und der verheißene Messias sagt, es gibt 3 Bedingungen der Tauba, 3 Bedingungen der Reue. के मुहर्रिक हैं। Ohne diese Bedingungen kann man keine wahre Reue erlangen, die man als Taubatun Nusu bezeichnet. Was sind diese Bedingungen? अमल में आने से Die erste Bedingung wird in Arabisch Iqla genannt. Das heißt, dass man jene Sünden und jene schlechten Dinge von seinem Kopf rausnimmt, die diese schlechten Taten zur Folge haben. Denn das hat eine große Auswirkung. Schlechte Gedanken haben eine große Auswirkung, उसकी शक्ल को बदसूरत denn jede schlechte Tat hat तमाम फसाइल रजील einen schlechten Gedanken als कहा है तसव्वुरात का Vorreiter. जबरदस्त असर है। Zum Beispiel, wenn jemand, der verheißene Messias sagt, zum Beispiel, wenn jemand चाया कि इंसान को बंदर या खंजीर की सूरत Ehebruch mit einer Frau begeht, dann ist es für ihn wichtig, ये है dass er diese Frau, dass er ihr Gesicht so sehr Abneigung gegen dieses Gesicht verspürt, dass er sie niemals जो उस ख्यालात बद लज़ात zu ihr kommen möchte. जाते हैं कि उनका कला कमा Und der verheißene Messias sagt, auch die Mystiker haben dies getan und die Menschen teilweise als Schweine und Affen gesehen, um diese Abneigung gegen eine Sünde zu verspüren. Wenn man das tut, dann kann man sich von diesen schlechten Taten abhalten. बस गुनाह और बदी के Das ist die erste Bedingung der Tauba. Die zweite Bedingung ist Nadam, also das Schamgefühl, dass man sich schämt im Gedanken, im Herzen. Und der verheißene Messias sagt, das Gewissen des Menschen ist so, dass dieses Gewissen, das den Menschen dazu ermahnt, dies nicht zu tun. Er soll sich schämen, wenn er eine Sünde begangen hat. Und er soll wissen, dass das nur Dinge sind, die ihn vielleicht für ein paar Tage Lust verleihen. Aber diese Lust wird vergehen, bis dann das Alter kommt und die Kräfte nicht mehr mitspielen und dann alle Gelüste und alle Leidenschaften verloren gehen. नजासत और नापाकी निकल जाए Diese Leidenschaften werden also selbst in diesem Leben vergehen. Was haben sie also mit dem Jenseits zu tun? Wie glückselig ist jener Mensch, der sich der Reue zuwendet und erst das Iqla, also diese schlechten Gedanken über schlechte Taten hat, und wenn dieser Dreck beseitigt ist, dass er dann sich schämt über seine Sünden, die er getan hat. Und die dritte Bedingung ist der feste Entschluss, nämlich der Entschluss, dass man nie mehr sich diesen Sünden begeben wird. Dann wird Allah dem Menschen die Möglichkeit geben, wahrhaft Tauba zu machen, bis er die Sünden eine nach den anderen ablegt und guten Charakter entwickelt und
Das ist der Sieg der moralischen Eigenschaften über die Sünden. Und Allahs Aufgabe ist es, Kraft zu verleihen, denn er ist der Ursprung und die Quelle aller Kräfte. Wie Allah gesagt hat, jegliche Kräfte sind vereinigt in Allah. Und der Mensch ist ein schwaches Geschöpf. Khuliq al-insanu zaifa, der Mensch wurde schwach erschaffen. Wenn er also Kraft empfangen möchte, dann muss er diese 3 Bedingungen erfüllen. Dann kann er seinen Müßiggang beiseite legen und Gott anbeten, dass Allah ihm seine Eigenschaften, seinen Charakter verbessern soll. Das ist die Anweisung des verheißenen Messias, die auch solche Menschen immer im Auge behalten müssen, die sagen, dass wir Dua gemacht haben für jene Sünde, die uns aber nicht erlassen wurde. Allah hat unsere Gebete nicht erhört. Es gibt dann Eltern, die besorgt sind über ihre Kinder, dass einige Jugendliche falsche Eigenschaften besitzen und sagen, wir haben viel getan und Dua gemacht, aber dieses Dua wurde nicht erhört. Das ist falsch. Ich möchte das in einfachen Worten noch einmal sagen, dass die Gebete nur dann erhört werden können, wenn diese Bedingungen eingehalten werden. Diese müssen eingehalten werden, wenn man möchte, dass das Gebet erhört wird. Wenn man 4 Tage betet und sagt, Allah hat mein Gebet nicht erhört, dann ist das eine große Unwissenheit, die man Allah unterstellt. Ich habe eben ein Zitat des Weißen Messias vorgetragen und anhand dieses Zitats, wie man Reue erlangen kann, wie man Tauba machen kann, das habe ich eben vorgetragen. Ich möchte dazu nochmal sagen, wie der verheißene Messias gesagt hat, dass für die Reue einige Bedingungen wichtig sind. Einige Taten, einiger Fleiß ist dafür wichtig. Es gibt einige Wege, die man begehen muss. Wenn man das tut, dann wird man das Ziel erreichen und den Erfolg haben. Und um sich vor Sünden zu befreien, kann man nur dann hoffen, dass die Gebete erhört werden, wenn man auch dazu etwas tut. Wenn man nichts tut und nur Dua macht, oberflächlich, und sagt, Allah hat diese Gebete nicht erhört, und dann ist es vielleicht der Wille Allahs, dass ich sündhaft bleibe, das ist absolut falsch. Wenn Sie Ihre Sünden verbessern wollen, wenn Sie Ihre Taten verbessern wollen, dann hat der verheißene Messias gesagt, dann gibt es 3 Bedingungen, die der Mensch tun muss, und dann soll er beten, dann können ihm die Gebete helfen. Und dann kann er sich von den Sünden befreien und wahrhaft Reue zeigen. Und wie ich gesagt habe, der verheißene Messias sagt, die erste Sache ist, dass man diese falschen Gedanken von seinem Herz und von seinen Gedanken bereinigt. Diese Reinheit im Gedanken ist wichtig. Jede Lust, die man hat, die verführt einen dazu zu einer Sünde. Wenn man diese Lust nicht mehr verspürt oder wenn man das nicht mehr mag in seinem Herzen, sondern hasst diese Sünde, dann wird man sich von dieser Sünde fernhalten. Man muss diesen Hass und diese Abneigung gegen die Sünde verspüren. Wenn er aber eine Lust und eine Leidenschaft für diese Sünde hat, dann wird er diese Sünde begehen. Der erste Schritt, den der Mensch also tun muss, ist für die Befreiung von den Sünden, dass er seine Gedanken vor den temporären Gelüsten befreit. Und der verheißene Messias hat ein Beispiel genannt, zum Beispiel, wenn jemand falsche Beziehungen zu einer Frau hat, wenn er Freundschaften zu einer Frau hat, dann soll er nicht diese Freundschaft als etwas Gutes empfinden, sondern er soll einen Hass und eine Abneigung gegen diese Freundschaft empfinden, ohne zu schauen, welche Schönheit diese Frau hat, sondern er soll die schlimmsten Gedanken, die er haben kann, über diese falsche Freundschaft, über diese falschen Dinge soll er in seinem Herzen verspüren. Die soll er sich vergegenwärtigen in einer Art und Weise, dass er eine Abneigung gegen das empfindet. Dann wird er in der Lage sein, sich davon zu entfernen. Die zweite Bedingung, die der verheißene Messias genannt hat, ist, dass man sein Gewissen aktivieren muss. Sein gutes Gewissen.
und man darüber nachdenkt, welche Sünden man alles begangen hat. फिर फरमाया तीसरी बात यह है कि एक पक्का और मुसम्मम इरादा हो कि मैंने इस बुराई के करीब भी नहीं जाना। Und dass man sich schämt über die Sünden, die man begangen hat, dass man Reue zeigt फिर खुदा ताला सच्ची तौबा ob dieser Sünden. Und die dritte Bedingung ist, और बुराइयों से बचने के लिए dass man einen festen Entschluss fasst, dass man niemals sich dieser Sünde nähern wird. ये नहीं Und wenn du das immer tust, शाम तक और रात से सुबह तक wird Allah die Möglichkeit geben, wahrhaft Tauba zu machen, Reue zu zeigen. Dann wird Allah auch dein Gebet erhören. Das ist die Tatkraft, die man braucht, um seine Gebete erhören zu lassen. Nicht, dass man von morgens bis abends und von nachts bis morgens falsche Dinge tut जो कॉन्शियस है, जो अंदर छुपा हुआ है, und dann irgendwann Gott anbetet, oh Allah, vergib mir diese लगा Sünden. दिया कि ये क्या हालत है तुम्हारी। Diese Taten zeigen, dass dieses Gebet nicht mit Ernsthaftigkeit दुआ की तरफ वक्ती तो gemacht wurde. Das Gewissen, फिर जब बुराई को die reine Natur des Menschen, die in dem Menschen steckt, इस आरज़ी एहसास dieses Gewissen खत्म कर दे, wird dem Menschen sagen, was ist das für ein Zustand, den du hast? ऐसी हालत तो ना बुराइयों से मुस्तकिल बचाती है, ना दुआ का हक अदा करने Und wenn man dann temporär betet, बल्कि ये तो दुआ के साथ ही मजाक है। और खुदा aber wenn dann diese Sünde wieder kommt ताला किसी und Oberhand gewinnt, पाबंद नहीं है। das kann einen Menschen nicht von den Sünden fernhalten und das kann ihn auch nicht dazu verhelfen, wahrhaft zu beten, sondern उसके इनामों das ist ein Witz, den man auch mit dem Gebet tut. की कबूलियत को देखना Und man möchte Gott sozusagen zwingen, dass Allah seine Gebete erhört. Aber Gott kann man nicht zwingen. Solche Menschen sollten wissen, dass wenn sie von der Vergebung Allahs profitieren möchten, wenn sie von seinen Gnaden, seinen Segnungen profitieren möchten, wenn sie möchten, dass Allah dass er ihre Gebete erhört, dann müssen sie tatkräftig auf ihre Taten schauen. हमसे इस बात का तकाजा नहीं करती Wie ich gesagt habe, कि हम खुद भी अल्लाह ताला के Allah ist so gnädig zu seinen Menschen, उसकी बख्शिश dass immer seine gnadenvolle Umhang die Menschen umgibt. हासिल करने वाले बने जो हकीकी मोमिनों को हासिल होती है, जो उसके प्यारों को हासिल होती है। Ist es nicht so, dass wir auch selbst deswegen सजा का मोहरत बना देते seine wahre Vergebung erbitten sollten, dass wir diese Gnade empfangen sollten, die wahre Gläubige bekommen, फरमाते हैं die seine lieben Menschen bekommen, dass wir uns bewahren vor solchen Dingen, करो और गफलत न करो। die uns Strafen zufügen. जब जरा सुस्त हो जावे Unsere Reue sollte wahre Reue sein und wir sollten immer uns niederknien vor ihm. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr sollt eure Taten bereinigen को हमेशा जिंदा und immer Gottes gedenken कभी und niemals schwach sein, जिस उस genauso जाता है wie das Gejagte schwach wird und der Jäger es fängt. Genauso kann ein Mensch, der schwach wird, von dem Teufel gejagt und ताकि वो überwältigt werden. Ihr sollt das Tauba immer lebendig halten, die Reue, denn das darf niemals पत्थर पर बोया जाता vergehen, है और अगर वो sonst wird es verloren gehen, für immer. जो उम्दा जमीन पर बोया गया और अपने वक्त Genauso sollt ihr die Reue immer am Leben behalten, damit sie niemals बड़ी बड़ी मुश्किलात verloren geht. Wenn ihr nicht wahre Reue gezeigt habt, dann seid ihr wie ein Samen, der in einen हमारे गालिब आने Stein gepflanzt wird. Aber wenn ihr Reue zeigt, dann seid ihr ein Samen, welcher auf fruchtbarem Boden gesät wird und er wird Früchte zeigen. Heute gibt es viele Schwierigkeiten in der Tauba. Die Gelüste der Welt, die Sünden der Welt. Der verheißene Messias sagt, die Waffen, die wir haben, ist das Istighfar, die Vergebung, Tauba, das Wissen des Glaubens, die Herrlichkeit Gottes, die 5-maligen Gebete. Namaz ist das Mittel, um die Gebete zu erhören. Wenn ihr betet, sollt ihr beten dafür und niemals schwach werden. Und die Rechte gegenüber Allah und die Rechte gegenüber den Menschen einhalten und euch davor bewahren, dass ihr diese nicht erfüllt.
Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir wahrhaft Tauba und Reue zeigen und immer die Segnungen Gottes empfangen. Und die Segnungen des Ramadan mögen wir empfangen. Ich möchte nach dem Namaz al-Jumma 3 Namaz al-Janaza Raib verrichten. Das erste Janaza ist von unserem Muhammad Imtiaz Ahmad Sahib, welcher am 14. Juli ermordet wurde, in Alillahi wa inna ilaihi raji'un, zum Märtyrer und Shahid gemacht wurde. Er war 39 Jahre alt. Abends spät nachmittags um 16:30 Uhr kamen einige Motorradfahrer auf sein Geschäft und feuerten auf ihn und er starb in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Imtiaz Ahmad Sahib stand vor seinem Geschäft, als 2 unbekannte Motorradfahrer kamen und auf ihn schossen und weg und flohen. 3 Schüsse hat er abbekommen und auf dem Kopf, 2 auf dem Kopf, eine in der Hand, und er verstarb sofort in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. In Nawab Shah ist das 9. Märtyrertum in den letzten 1-2 Jahren sind diese Mordungen geschehen. Und vor 2-3 Tagen hatte die Familie auch ihm gesagt, dass es Feinde gibt, die gegen sie sind, aber man muss natürlich auch rausgehen und der Feind bekommt dann die Möglichkeit. Shahid Marhum, die Familie hat im Jahre 1935 die Ahmadiyyat angenommen. Sheikh Muhammadin Sahib auf Amritsar nahm die Ahmadiyyat an. Und durch Nematullah Khan Sahib aus Wazirabad hat er das Bai'at gemacht. Im Jahre 1947 gingen sie von Amritsar nach Nawab Shah, Pakistan. Im Jahre 1975 wurde der Shahid geboren und machte FSC und war dann mit seinem Vater im Geschäft beschäftigt. Er war ein Diener der Jamaat. Er war Sadr Halqa zur Zeit seiner Shahadat, von Sadr Halqa Mahmud Hall, Secretary Tehrik-e-Jadid von der Stadt, und Islah-e-Irshad, Secretary Islah-e-Irshad, und er war Qaid Majlis Khudam al-Ahmadiyya von Nawab Shah, Nazir Islah-e-Irshad Ilaka, Nazim Tehrik-e-Jadid Ilaka. Er war auch Secretary Ziafat, Secretary Waqf-e-Jadid, Secretary Dawat ilallah. Er war immer bereit für die Dienste an der Jamaat und hat niemals Nein gesagt, wenn es um den Dienst an die Jamaat ging. Er liebte das Khilafat und hatte einen großen Gehorsam gegenüber dem Khilafat. Er betete 5-mal am Tag, nicht nur 5-mal am Tag, sondern machte auch Tahajjud. Und er war ein sehr liebevoller Mensch, der immer anderen vergab. Letztes Jahr hat er auch an der Jazzistan in Qadian teilgenommen. Am Tage des Shahadats hat er für Ramadan, im Monat Ramadan, hat er für seine Familie auch, hat er für andere Menschen auch eingekauft. Diese unglückseligen Menschen haben ihn dann getötet. Er war Musi und er war der Neffe von dem Ex-Amir Jamaat Nawab Shah Shahid. Sein Vater Mushtaq Ahmad Sahib lebt, seine Frau hat er hinterlassen, Nabila Imtiaz Sahiba, 3 Söhne, Jazib 10 Jahre,
Basit Umar 9 Jahre und ein 7-jähriger Sohn. Das zweite Janaza ist von Mukarram Nasir Ahmad Anjum Sahib Waqf Zindagi, welcher Lehrer an der Jamia Ahmadiyya Rabwa war. 1981 hat er den Realschulabschluss gemacht, dann hat er sein Leben der Jamaat gewidmet und er wurde als Lehrer der Jamia Ahmadiyya eingestellt und hat er BA gemacht. Und nach der Jamia hat er dann ME, Master in Arabisch gemacht. Er war auch in der russischen Sprache von der Jamaat, hat er auch in der Jamaat die russische Sprache gelernt. 1988 hat er das Shahid in der Jamia gemacht und dann hat der Jamaat gedient. Im Jahre 1990 hat er eine Spezialisierung gemacht in Rabwa über das Thema vergleichende Religionswissenschaften und hat dann angefangen in der Jamia zu lehren. Am 18. Juli 1999 wurde er dann zum richtigen Lehrer und Professor der Jamia Ahmadiyya für Religionswissenschaften ernannt und bis zuletzt ging er dieser Verantwortung nach und er hat ungefähr 26 Jahre lang nach der Jamia gedient und in seinem Fach Religionswissenschaften, vergleichende Religionswissenschaften war er, obwohl er ein junger Gelehrter war er eine Autorität in seinem Fach. Er hatte ein großes Wissen über dieses Thema. Er hat in der Jamia auch in verschiedenen Abteilungen gedient. Er war einer der ersten Mitglieder der Qaza, die der Hazrat Khalifah Masih Rabbi ernannt hatte. Bis zuletzt war er Mitglied des Research Cells und der Majlis Iftar. In der Khudamul Ahmadiyya hat er verschiedene Verantwortungen inne gehabt. Dann eine Eigenschaft, die er hatte, war, die Familie sagt, dass er nichts über gegen das Nizami Jamaat hören konnte. Auch wenn seine Kinder irgendetwas über die Amtsinhaber sagten, belehrte er sie sofort. Und wenn jemand über jemanden etwas sagte, dann belehrte er ihn auch mit Hikmat. Auf der Jalsa Salana Großbritannien nahm er auch teil und 2010 hat er hier auch eine Rede gehalten auf der Jalsa. Auch diesmal schrieb er mir, dass er kommen wollte und das Visum beantragt hatte. Er hatte eine Liebe zum Khilafat, eine extreme Liebe und er war ein wahrer Helfer des Khilafats. Er wollte immer Tabligh machen und ging überall und er war ein sehr großer Gelehrter. Auch im Tabligh hat er mit Argumenten Leute überzeugt. Seine Tochter schreibt, Khadija, dass er den Weißen Messias al-Islam extrem liebte und die Bücher des Weißen Messias al-Islam sehr, sehr viel studierte. Und er schrieb an einem Lexikon der Bücher des Weißen Messias al-Islam und er war besorgt, dass die Leute dies bekommen sollten, damit sie von den Büchern des Weißen Messias al-Islam mehr profitieren können. Er hatte mit dieser Arbeit begonnen. Mubashir Ayasab schreibt, dass er auch ein guter Redner war, auch im Rahe Huda und in MTA nahm er teil an verschiedenen Programmen und gab immer sehr argumentative Antworten. Möge Allah ihm vergeben, seine Ränge erhöhen und mögen solche Gelehrten, die auch in der Tat das umsetzen, immer weiter in der Jamaat entstehen. Das dritte Janaza ist von Sahibzada Mirza Anwar Ahmad Sahib, der Sohn von Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu und der Sohn von Hazrat Nasir. Er verstarb am letzten Montag. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 1944 machte er den Realschulabschluss und dann ging er in die landwirtschaftliche Hochschule
Und er hat das Darusafat auch organisiert, also Muslim Maud hat ihn ernannt. Und auch das Darusafat, das heute steht, hat er zu Beginn errichtet. Er war Afsar Langar Khana im Jahre 1982-83, Naib Nazir Umur Amma. Dann hat Hazrat Khalif Masih Sani radhiyallahu ta'ala anhu auch die Aufsicht über die Böden ihm gegeben. Er heiratete Hazrat Sabia Begum Sahiba, diese Tochter von Mirza Rashid Ahmed Sahib, Sohn von Mirza Sultan Ahmed Sahib. Er hat drei Kinder. Hazrat Ahmadjan nahm an seiner Hochzeit teil. Das war die letzte Hochzeit, an der Hazrat Ahmadjan teilnahm. Dr. Nuri Sahib schreibt, ich habe die Möglichkeit gehabt, ihm zu dienen in den letzten 3 Jahrzehnten. Er war ein sehr liebevoller Mensch. Er war ein sehr gastfreundlicher Mensch, eine sehr große Fähigkeit, die er hatte. Und die zweite große Fähigkeit war, dass er auch sehr humorvoll war und viel Humor besaß. Auch Sitzungen, in denen ernst wurde, hat er dann mit Humor aufgelockert. Dr. Nuri Sahib sagt, dass er oft in Tahir Hat ging, um den Armen zu helfen und er gab Geld für die Armen. Er war der Bruder von meiner Mutter, also mein Onkel, aber er kam oft zu uns nach Hause und nach dem Khilafat hat er auch eine große Bindung mit mir gehabt und rief auch oft an, möge Allah gnädig sein zu ihm und ihm vergeben und seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Möglichkeit geben, die Kraft geben, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Seine Frau ist auch krank, möge Allah gnädig sein und ihr die Gesundheit geben. Nach dem Namaz. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر